Ich bin seit 40 Jahren Ofenbauer und sage dir in 30 Sekunden, welcher Ofen zu dir passt. Und der letzte ist zurzeit der beliebteste. Der Gasofen. Feuer auf Knopfdruck. Keine Asche, kein Holzstapel, effizientes Heizen auf hohem Niveau. Der Holzofen. Echtes Feuer. Wir bringen das Lagerfeuer zu dir nach Hause in dein Wohnzimmer. Mit dem Gefühl der wunderschönen Flamme und des knisternden Feuers. Und das Schönste daran ist, unabhängig bist du dadurch auch noch. Der Bioethanolofen. Zurzeit die beliebteste Feuerstätte. Sie benötigt keinen Schornstein, keine Genehmigung und hat nur einen geringen Aufwand beim Einbau. Was ihn auch perfekt für Mietwohnungen macht. Du weißt noch nicht, welcher Ofen zu dir passt? Dann komm zu uns. Wir zeigen es dir und finden den richtigen Ofen für dich.